Geschenke, Podarunke Übung 1 Ergänzt den Wort Igel, Dopovnik slovo. Geschenke, der Ball, das Brettspiel, das Computerspiel, das Buch, das T-Shirt, Süßigkeiten und so weiter. Ergänze die Buchstaben und höre die Losung. Stelle die richtigen Litere und proslušej Stunde 52, Übung 2a. Das Brettspiel, der Computer, die Gitarre, das Handy, der Roller, der Rucksack. die Wörter den Bildern zu. Dobry do ilustracji. Nummer 1 ist ein Brettspiel. Ich habe auch viele Brettspiele. Nummer 2 ist ein Handy. Ich habe auch ein Handy. Nummer 3 ist ein Rucksack. Ich habe auch einen Rucksack. Nummer 4 ist ein Roller. Leider habe ich keinen Roller. Nummer 5 ist eine Gitarre. Leider habe ich keine Gitarre. Nummer 6 ist ein Computer. Ich habe auch einen Computer. Übung 3. Welche Geschenke möchtet ihr bekommen? Розіграйте діалоги про подарунки, які ви хотіли б отримати. Was möchtest du als Geschenk zum Geburtstag bekommen? Ich möchte ein Brettspiel bekommen. Und du? Що ти хотів би у подарунок на день народження отримати? Я хотів би настільну гру отримати, а ти Was möchtest du als Geschenk zu Ostern bekommen? Ich möchte Süßigkeiten bekommen. Und du? Was möchtest du zu Weihnachten bekommen? Ich möchte einen Roller bekommen. Was möchtest du als Geschenk vom Nikolaus bekommen? Ich möchte einen Rucksack bekommen. Und du? Von welchen Geschenken träumen die Kinder? Lies und markiere die Bilder. Projektiere darunter ein dite i malunke. Mia. Hallo zusammen. Vor kurzem hatte ich Geburtstag. Ich habe viele Geschenke bekommen. Alle Geschenke sind toll. Besonders gut gefallen mir meine Jeans und mein Pulli. Aber ich träume von einem MP3 Player. Hoffentlich bekomme ich ihn zu Weihnachten. Und ihr, welche Geschenke möchtet ihr zu einem Fest bekommen? Leon. Hallo, ich träume von einem Computer. Mein Computer ist sehr alt. Ich möchte auch ein neues Brettspiel haben, denn ich spiele gern Brettspiele. Ich glaube, ich kann einen Brief an den Nikolaus schreiben und um ein Spiel bitten. Team Hi, ich male sehr gern und möchte ein Malset als Geschenk bekommen. Farben, Pinsel, Filzstifte und so weiter. Ich brauche auch einen Rucksack. Анна. Hey, ich habe bald geblockt, und möchte gern einen Fußball, ein Kleid und ein Handy von meiner Familie bekommen. Мія. Привіт усім. Нещодавно у мене був день народження. Я отримала багато подарунків. Усі подарунки класні. Особливо мені сподобалися мої джинси і светрик. Але я мрію про mp 3 Плеєр. Сподіваюся, що достану його на Різдво. А ви, які подарунки ви хотіли би на свято отримати? Леон. Привіт! Я мрію про комп'ютер. Мій комп'ютер дуже старий. Я хотів би також. Нову настільну гру мати, так як я дуже люблю грати у настільні ігри. Я вважаю, що я можу написати лист Миколаю і попросити у нього про гру. Тім, привіт! Я дуже охоче малюю і хотів би собі у подарунок набір для малювання отримати: фарби, пензлик. Фломастери і так далі. Мені також потрібен рюкзак. Анна, привіт! У мене скоро день народження, і я хотіла би отримати м'яч футбольний, сукню і телефон від моєї сім'ї.

Джинси вона отримала від своєї бабусі. Зверніть увагу, у німецькій мові є ряд прийменників, які завжди вживаються з додатками в давальному відмінку. Фон від з про один із них. І ми будемо вживати його з датів. Давайте пригадаємо, як ми утворюємо датів. Чоловічий рід артикль «der» змінюється на дем. Жіночий рід ді змінюється на «der». середній рід das змінюємо на дем. І множина ді змінюємо на ден, зо. Діджінс хадзифон der oma bekommen die uhr hat sie von dem onkel bekommen der puli hat sie von den eltern bekommen die filzstifte hat sie von dem nachbarskind bekommen und die Schokolade hat sie von den Schulfreunden bekommen. Schreibe einen Beitrag wie in Übung 4. Hallo zusammen, mein Name ist... Ich bekomme gern Geschenke, aber ich schenke sie auch gerne. Ich träume von, ich möchte auch als Geschenk bekommen. Vielen Dank.